Hallo und herzlich willkommen hier bei mir aus Berlin, Pia Noller-Muse zum Thema Notenlesen lernen. Notenlesen lernen geht ganz einfach, wenn man weiß, wie es geht. Ihr müsst das Prinzip verstehen und dann kann es auch schon losgehen. Was ihr noch mitbringen müsst, ist vielleicht ein bisschen Geduld und wie sagte mein Professor so schön damals, spiele immer nur so schnell, wie du denken kannst. Und da ist was Wahres dran. Wenn ich die Noten langsam und noch nicht so gut lesen kann, dann spiele ich auch langsamer, als wenn ich es noch schon viel besser kann. Das ist logisch. Also, Geduld ist hier angesagt, aber wie gesagt, wenn ihr das Prinzip versteht, wie es funktioniert, dann ist es ganz einfach. Und hier nenne ich euch nun die 3 wichtigen Dinge, die ihr wissen müsst, um Noten zu lernen. Ja, und was ihr überhaupt gar nicht tun sollt, ist, da denke ich immer, oh Gott, wie eifrig Schüler sein können. Die fangen dann an, plötzlich die ganzen Noten, jede einzelne auswendig zu lernen. Also quasi grafisch, das ist das ist total, ja gut, wer es kann, aber es ist total Wahnsinn, weil das sind ja dann letztendlich 88 Noten, so viel wie eine Klaviatur eigentlich hat. Und das, ähm, das ist überhaupt nicht empfehlenswert. Leute, lasst es. Ihr müsst nur das Prinzip begreifen. Und das Prinzip geht ganz einfach. Hier sind die 3 Dinge, die ihr wissen müsst, um Noten zu lesen. So, dazu nehmen wir jetzt einfach ein Stück Notenpapier. Ich habe hier auch toll so eine Klaviatur mit etwas kleineren Linien für die, die es schon besser schreiben können. Ich nehme jetzt einfach mal so ein Notenblatt für Kinder so ab 4, weil die ja doch ein bisschen mehr malen. Ich möchte mit euch aber jetzt nicht malen, sondern euch das Prinzip erklären, wie ihr am besten Noten lesen lernt. Ihr müsst also, wie gesagt, 3 Dinge wissen. Und zwar erstens, es gibt Linien. Zweitens, es gibt Zwischenräume. Und drittens, es gibt Hilfslinien. So, und wenn ich das weiß, kann ich folgendermaßen vorgehen. Wenn eine Note auf der Linie steht und die nächste Note auch auf der Linie, ich erkläre euch jetzt das Prinzip, dann habe ich hier einen Abstand. Das heißt, ich habe hier quasi eine Taste, zum Beispiel das E. Der Zwischenraum bildet die nächste Taste und dann auf der Linie wieder den nächsten Ton, das G. Das heißt, zwischen diesen beiden Tönen liegt ein Ton. Den zeichne ich euch jetzt hier mal rein, und zwar das F. Jetzt haben wir 3 Töne, die nebeneinander liegen. Hier E, F, G. Wenn ich jetzt Töne habe, die nur auf der Linie liegen, sehe ich sofort, dass immer eine Taste, ein Ton dazwischen liegt. Wenn ich Töne im Abstand habe, im Zwischenraum, dann weiß ich, dass ein Ton dazwischen liegt, nämlich der auf der Linie. Das ist das Prinzip des Notenlesens. Sobald das so aussieht, dass ich von Linie nach Zwischenraum, nach Linie, nach Zwischenraum, nach Linie, nach Zwischenraum zähle, liegen die Töne nebeneinander auf der Klaviatur. So, das ist ganz einfach. Zu den Hilfslinien, der 3. Punkt ist kurz zu sagen, dass natürlich dieser Bereich ja auch nur einen begrenzten Bereich auf der Klaviatur darstellt. Und dass sobald wir, weil die Klaviatur ja 88 Tasten hat, sobald wir weiter nach rechts, in die Höhen oder nach links gehen, brauchen wir Hilfslinien, um Töne, hohe, tiefe Töne und hohe Töne aufzuschreiben.
ich fasse das nochmal kurz zusammen, diese 3 Dinge. Es gibt Zwischenräume, es gibt Linien und drittens, es gibt Hilfslinien. Und sobald wir auf den Linien schreiben, haben wir eine Taste dazwischen, einen Ton. Sobald wir in die Zwischenräume schreiben, haben wir auch eine Taste dazwischen, einen Ton. Und wenn wir Linie, Zwischenraum, Linie, Zwischenraum, Linie, Zwischenraum schreiben, liegen die Töne nebeneinander und so können wir sie dann abzählen. In meinem nächsten Tutorial erkläre ich euch dann, wie die einzelnen Töne heißen. Falls euch dieses Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch. Wenn ihr auf dem Laufenden bleiben möchtet, dann abonniert diesen Kanal und schaut auch auf meiner Homepage vorbei unter www.pianola.de. Ich hoffe, das hat euch ein bisschen was gebracht, das Notenlesen einfach nochmal von der Seite aus zu begreifen. Ansonsten fragt mich unten in das Kästchen, könnt ihr eure Kommentare reinschreiben, Fragen, Anregungen. Ich werde sie wie immer so gut es geht beantworten und freue mich, euch wiederzusehen im nächsten Video und sage Tschüss und bis bald.